Hi und schön, dass ihr das Video angeklickt habt. Das ist das Review zum Liu-Fei YF350. Ein kleines, sehr einfach gehaltenes Flugzeug, das sowohl für den Einsatz an Land als auch am Wasser konzeptioniert ist. In der Box finden wir eine Anleitung auf Englisch und eine auf Chinesisch. Diese ist sehr einfach gehalten und lässt keine Fragen offen. Ein paar Ersatzrotorblätter und einen Schraubenzieher. Einen USB-Lader, der den kleinen 500 mAh 1S-Akku in ca. 30 Minuten lädt. Und die sehr einfache Funke. Geschwindigkeit und proportional Höhe am linken Trigger, links, rechts am rechten Trigger, LED-Steuerung und zweite Geschwindigkeitsstufe. Und die Schulterpartner sind für den Schwung links, rechts. Für die Funke braucht ihr 3 AAA-Batterien. Das Flugzeug ist sehr einfach gehalten, es gibt keine Seiten- und Höhenruder. Alles wird über die Propeller und deren Geschwindigkeit gesteuert. Das Flugzeug wiegt auch fast nichts, hat LEDs verbaut und fliegt überraschend stabil. Elektronik und Akku finden sich vorne im angedeuteten Cockpit-Bereich. Und mit dem kleinen Akku habt ihr eine ungefähre Flugzeit von 10 bis 12 Minuten. Es gibt keinen An-Ausschalter am Flugzeug, Akku einstecken, Funke einschalten, fürs Binding den linken Trigger einmal rauf und runter und alles funktioniert. Ändere ich die Geschwindigkeitsstufe, dann blinkt das LED auf der Funke. Zum Flugverhalten. Ich habe für das kleine Flugzeug rund 40 € gezahlt und dafür macht es echt Spaß. Start und Landung in der Wiese und am Wasser ist überhaupt kein Problem. Bei Wind über 10 km/h tut sich das Flugzeug ein bisschen schwer. Das Flugzeug ist auch recht hecklastig, somit gewinnt es sehr schnell an Höhe und ist ein kleiner Looping King. Also Vorsicht beim Gas geben. Und einmal in der Looping-Schleife drin kommt man sehr schwer wieder raus. Wer das Flugverhalten ein bisschen stabilisieren möchte, kann vorne im Cockpit-Bereich noch ein kleines Gewicht anbringen, dann sollten auch höhere Geschwindigkeiten möglich sein, ohne dass sehr stark an Höhe gewonnen wird oder man unweigerlich in einen Looping kommt. Aber auch ein langsamer Gleitflug und die Landung sind kein Problem, sofern genug Platz vorhanden ist. Auch im Wasser gibt es keine Probleme mit dem Flugzeug und selbst wenn ihr mal kentern solltet und das Flugzeug verkehrt im Wasser landet, könnt ihr damit ganz normal wieder rausfahren. Das sieht man gut am Ende des Videos, als ein Schwan in die Quere kommt. Somit mein Fazit: Wenn ihr das kleine Flugzeug unter 45 € bekommt, ist es eine klare Kaufempfehlung. Für Kinder ist es eher nichts, da die Steuerung zu sensibel ist und ich persönlich freue mich schon darauf, das Ganze mal im Winter am zugefrorenen See oder im Schnee auszuprobieren. Wenn euch das Video gefallen hat, dann drückt auf Like, wenn ihr mehr von mir sehen wollt, dann drückt auf Subscribe, es würde mich freuen.